So, pass uff. Jetzt kann ich den modifizieren. Den Blechhiwi. Ja, was liegt noch umeinander? Crackling Neckerbell. Die is wieder da. Lebt mir was fort. So, jetzt kriegt er noch. Den da, ich seh das. Wie schaut denn aus? Handwerk, Level 10, gell? Perfektioniert. Ganz gut. Upgrade, unzerstörbar, mach mal. Na, wart mal. Ja, da. Seht das? Dann können die Kloschüssel immer kaputt scheißen. So, der Alois pennt schon wieder. Neues Rezept lernen. Nein, kriegen wir hier. So, der Lucky, der macht seine Hausaufgaben. Sag mal, pennen alle. Einen Schneeengel machen. Dabei muss allerdings der Schnee tief genug sein. Ja gut, glaub ich, schneit's uns ei. Schön. Dazu geht. Gottes Willen. Du, so mal, ha? Das Ding da. Den könnte man eigentlich mal ersetzen. Moment, Hotdogs, hol mich da. Weil der da weg. Den Krempel auch weg. Wir brauchen was Modernes. Und da gönnen wir jetzt. Der Stabilschreibtisch 9000. Wie schaut denn aus? Wobei, warte mal. Den nehmen wir farblich. Der Farb. Wobei. Abheben tut er sich. Und dazu gibt's dann, was haben wir da? Ein Feenschloss. Stuhl brauch ich. Das Bürostuhl. Und wir brauchen noch einen vernünftigen Rechner. Nimmer so ein Klump. Wobei, nimm den schwarzen. Der kostet uns, was kostet denn der? 2150, geht schon. Ja, Mann, schaut denn aus, jetzt. Was kriegt der? Eine Anerkennung. So, der Lucky, der möcht. Wo möcht der? Gefeuert werden. Wobei, von der Schul, moin ich, kann er net gefeuert werden. Zumindest net do erinnert. Au, Nugla Toblet. Ja, Mann, net meckern. Brotzeit. Brotzeit geht immer. So, er nogelt immer noch und wird net fertig. Hey, ich mein, das geht e bissel flotter. So, die Philomena mit der Waschmaschin, kannst du vergessen. Sonst haben wir die Probleme mit der Wäsch, die dann überall rumfliegt. Ja, treibt net schön. Der schmeißt die Hotdogs in die Spülmaschin, kann das sein? Eigentlich wollt ich das ja grad verräumen. So, jetzt können wir dann. Wobei, ich glaub, der muss wieder arbeiten, oder? Nächsten Tag. Sagt das? Donnerstag. Den wollt ich eigentlich ein neues Rezept lernen lassen. Bibliothek, wobei, Bücher kriegen wir. Lottoschein, hol her mal. Die Bücher. Krieg ich nicht. War das nicht da drin? So, der Jupp 45 fertig. Mit seinem Geklopfe. Was haben wir da? Ein Zertifikat, ach so. Die Nummer haben wir schon hinter uns. So, jetzt kann der mir. Macht er jetzt. Die Anzahl der Kanäle erhöhen. Mach mal. Schon hier. Dann können sich meine Sims noch mehr Blödsinn anschauen. So, da fliegen die Teller rum. Keiner räumt's weg, gell? Wart emal, ich als Firmenchef. Die Geschicklichkeit verbessern. Ach so, beherrscht er schon. Athletik. Aha, kann er. Wobei, wir könnten eigentlich. Ich mein, Firmenchef, oder? Der hebt die Stufen. Eigentlich kann man wechseln. Ich schau mal noch. Kann er nicht schon? So, sie kann dann. Wie schaut denn aus von der Zeit her? Geht schon, oder? Von der Zeit her geht's. Ein Pilzomelett. Das gleich in der Früh. Scheiße, schön. Jetzt hab ich sechs Sims. Passiert nix. Ja, alle pennen. Alles, aufsteh. Heftig. So, Mann, geht da nix vorwärts. Und jetzt möchte er zum Winterfest. Aha. Winterfest, wie schaut denn da aus? Ja, schau die so. Das berühmt-berüchtigte Winterfest. Da können wir Schlittschuh laufen. Ja, was haben wir da schön? Eine Halfpipe. Zum Snowboarden. So, jetzt holt ich mit dem Alois. Aber da geht er erst mal brunzen und dann schauen wir um. Einen Lottoschein brauch ich. Evnaway, huh? Waba? Ja, pass auf, sie der Stickrogge und die vergrabbelten Tofu-Hotdogs. Oh. Wahrscheinlich speibt dann gleich die ganze Küche voll. Er bastelt immer noch. Ush, ush. Saras and Tebnibak. Ja, Quicknick, schau mal um da. Hey, schau mal. Eiskalt, gell? Ärmellos draußen im Winter. Schmerzen kennt der keine. Die verfügbaren Jobs in der Wissenschaft. Der Journalismus. Verbrecher, jawohl. Machen wir. Ja, die Frage, ist er bei null oder gleich ganz ummert? Scheiße, ganz unten wieder. Ja gut. Kriegen mer schon hin, gell? Und donnerstags hat er immer frei. Die Rezepte. Und da lernt er jetzt. Spaghetti, geht immer. Wie schaut's aus mit Sushi? Geht auch, oder? Geht schon. So, da draußen haben wir die Fahrgemeinschaft, wir müssen aussehen. Ja, Mann, keine Zeit. Sie macht halt erst mal Brotzeit. So wird Zeit mal sein. Er rennt da draußen mit dem Schlafanzug spazieren schon. So, der Meister Quicknick ist beschäftigt. Er kann warten, bis er schwarz ist. Da alles im Kaufrausch. Da ist immer, wie umdreht, ein Profi. Die Trainingsgeräte benutzen. Machen wir. Wir müssen eh noch aufsteigen. So, er baut und bastelt wie ein Wahnsinniger. Ja gut. Sie fabriziert Böses. Das Outfit, noch nicht fertig. Gibt's ja gar nicht. Wobei. Na, na, ma. Übertreibt nicht so schön. Ja, blöd. Unbegrenzt arbeiten. Schreiben kann ich nicht, weil der Rechner besetzt ist. Geht um mich. Nicht das. Schlittschuhlaufen. Geht schon. Im winterlichen Treiben. Oh Gott, treibt er wieder. Mit einem Solarbetriebsmerkmal-Chip ausstatten. Ich meine, bringt ihm im Winter nix.